Namaste, so schön bist du da. Ich habe mega Freude. Bist du da und gibst dir die Zeit für deine Meditation und Yoga-Routine, für am Morgen oder zwischendurch, für Anfänger oder Fortgeschrittene. Komm auf deine zwei Fußsohlen. Ich freue mich, bist du da in deiner Morgenroutine. Namaste nochmal. Kommst du da in deinen Meditationssitz? Es gibt ja verschiedene Möglichkeiten. Du entscheidest, welcher Sitz dir da am angenehmsten ist. Und sobald du da angekommen bist mit einer geraden Wirbelsäule, aktivierst deine Arme und deine Hände und führst sie in einem halben Kreis über deinen Scheitel, nimmst all die frische Energie ein und führst sie über deine Chakras sanft wieder durch ab. Und nochmal eine tiefe Einatmung. Jeder einzelne Wirbel durch ab. Verwurzelst dich, vererdest dich mit dem Hier und Jetzt und nährst deine Chakras mit der Ausatmung. Kommst da ganz bewusst an. Nochmal eine tiefe Einatmung nehmen, dich verwurzeln mit dem Hier und Jetzt deiner Auszeit und ganz bewusst in deine Mitte ankommen. Drücke Erwartung, To-Dos, was der Tag heute noch so dir bringen mag oder was er schon so gebracht hat, spielt in dem Moment überhaupt keine Rolle. Erlaubst dir, ganz bewusst zu entspannen und loszulassen für deine Yoga- und Meditationsroutine. Lass da deinen Atem ganz natürlich strömen. Deine vollkommene Aufmerksamkeit ruht auf deinem Atem. Wenn er sanft über deine Nasenflügel, über deinen Hals, deinen Brustkorb, deinen Bauch, jede einzelne Zelle von deinem Körper strömt. Und die verbrauchte Luft, warme Luft, mit jeder Ausatmung aus dir ausströmt und dein Bauch sich leicht zusammenzieht. Sollten Gedanken oder Emotionen auftauchen, To-Dos. Nimm sie an, schau sie an, akzeptiere sie, verschieb sie auf später oder vergiss sie gar. Und kommst zurück auf die Wahrnehmung von deinem Atem. Jetzt in deiner Mitte. Dein Atem fließt ohne Anstrengung, ohne Beeinflussung, ohne Erwartung. Wertfrei beobachtest du deinen Atem, wie er kommt und geht. Gedanken, die auftauchen, weiterziehen lassen und deine Aufmerksamkeit immer wieder zurück auf die Wahrnehmung von deinem Atem schicken. Mit jeder Ausatmung kommst du mehr und mehr an in deiner Mitte, im Hier und Jetzt, in deiner Meditation. Erwartungen, To-Dos oder Druck, der auf deinen Schultern lastet. Annehmen, akzeptieren, weiterziehen lassen, loslassen und zurückkommen mit deiner Aufmerksamkeit zu deinem Atem. Beobachtest ganz aufmerksam. Beobachtisch, wie dein Atem kommt und geht. Ganz natürlich, vollkommen. Mit jeder Ausatmung fällt Druck, Erwartungen, Anstrengung, Angst, To-Dos, Erledigungen, was auch immer dich in dem Moment möchte abhalten, einfach von dir ab. Lass beiseite und erlaubst es dir, deine Auszeit zu nehmen für deine Meditation im Hier und Jetzt. Ganz aufmerksam bei der Wahrnehmung von deinem Atem. Wie die frische Luft sanft in dich einströmt und aus dir ausströmt. Wie dein Atem ganz natürlich kommt und geht. Du beobachtest ganz aufmerksam. Ohne Anstrengung, Beeinflussung oder Verfälschung fließt dein Atem ganz natürlich ein und aus. Du beobachtest ganz achtsam. Seit gut 10 Minuten bist du in deiner Achtsamkeitsmeditation. Nimm da 2, 3 tiefe Atemzüge und zurück in deinen Körper. Weck dich sanft. Streck und reck dich. Sobald du so weit bist, lass deine Arme neben deinem Körper, bringst deine rechte Hand zur linken Seite, sodass du deine rechte Flanke, deine Wirbelsäule sanft kannst dehnen, tief schnaufen. Mit der nächsten Einatmung Seitenwechsel. Rechte Hand zum Boden, linke Hand zum Himmel hinauf. Blick hinauf und da deinen Brustkorb sanft zu öffnen, zu dehnen. Tief schnaufen. Mit der nächsten Einatmung retour und deinen Kopf. Dein linke Ohr zu deiner linken Schulter legen, sodass da deine rechte Halsmuskulatur wunderbar kannst wecken, massieren. Nach Lust und Laune sanfte Ja-Bewegungen. In dieser Dehnung. Dann mit der nächsten Ausatmung sanft Halbkreis und das rechte Ohr zur rechten Schulter legen. Da sanft die linke Hälfte von deinem Hals, deiner Halsmuskulatur massieren. Und retour komm mit dem Kopf in die Mitte über deine Wirbelsäule. Von daher mit der nächsten Einatmung spannst deine Flügel. Bringst deinen rechten Ellenbogen in deine linke Elle hinein, Handflächen so gut wie es geht zueinander. Und da einen Rhythmus mit dem Atem finden, mit der Einatmung Ellenbogen leicht in die Höhe schieben, dein Rücken bleibt, wo er ist. Mit der Ausatmung Ellenbogen sanft die Tür abkommen lassen, zur Brusthöhe. Und somit deinen Nacken, Schulterpartie, Armpartie sanft dehnen. Sanft zu einem Ende kommen, die Arme leicht ausschütteln, wieder aktivieren. Und sobald du so weit bist, Flügel spannen und das mal deinen linken Ellenbogen in deine rechte Elle hinein platzieren, Handflächen zueinander und auch da den Rhythmus von deiner Bewegung und im Atem finden. Ganz entspannt Schultern, obere Rückenpartie massieren. Und von daher Hände lösen, leicht ausschütteln. Und sobald du so weit bist, platzierst deinen rechten Fuß Aussenkante von deinem linken Knie, kannst dein linke Bein durchstrecken. Einatmen, linke Hand Aussenkante von deinem linken Knie, die rechte Hand führt auf die Matte hinter deinem Rücken. Blick über deine rechte Schulter. Einmal tief einschnaufen, mit der Ausatmung sanft wieder lösen und Seitenwechsel. Das mal Blick über deine linke Schulter. Sanfter Twist für deine Wirbelsäule, Lunge, Hüftbereich. Nochmal tief reinschnaufen, mit der Ausatmung lösen. Und von da findest du deinen herabschauenden Hund. Den kompletten Körper sanft wecken, nach Lust und Laune, ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Bist ganz sanft mit dir, liebevoll und gütig. Kommst in deinen stillen Hund und nimmst da zwei tiefe Atemzüge. Lass die Energieströme von deinen Handflächen bis zu deinen Fußsohlen durch ab. Und das war die Abschlussübung. Kannst du auch noch ein bisschen weitermachen, wenn du Lust hast. Ich danke dir ganz herzlich fürs Zuschauen. Weitere Informationen findest du auf meiner Webseite thegoldendrop.me. Wenn du meine Arbeit möchtest wertschätzen, gib mir doch ein Like, kommentiere oder abonniere meinen Kanal. Erzähl deinen Freunden davon. Ich wünsche dir nur das Allerbeste. Du bist wunderbar, so wie du bist. Deine Juli, The Golden Drop, die Achtsamkeitsschule Zürich. Namaste.